so musst du sehen. Das ist aber übel. Soll das jetzt gehen? Der LKW zuerst. Ist unten breiter. Wir gehen gleich los. Mal sehen, wenn sich das beides da auf... Der LKW rückwärts hoch. Guck mal hier, die Kinder sind aber noch vorbei, da unten die beiden. Oh, das ist aber... Da haben wir ja noch Glück gehabt.